Wer hat am Wetter in der Schweiz wieder einen Streich gespielt? Das ist vorher noch 29 Grad gewesen. What the fuck? Also würde ich sagen, ich bin nass geworden? Nein, eigentlich nicht, oder? Ich sage euch, den ganzen Tag 29 Grad. Ich entscheide mich, einmal rauszugehen, das Wetter zu geniessen. Flutschnass. Noch besser, du schaffst die ganze Zeit bis am 5 Uhr, bist endlich frei. Denkst du noch so schön mit den Jungs oder den Mädels in die Badi gehen? Ja, nein, sorry, Wetter hat jetzt auch Feierabend, oder was? Und das Beste kommt noch, wahrscheinlich in 15 Minuten Sonnenstrahlen kommen wieder meinen Kopf kitzeln und sagen: Komm raus, es ist wieder warm." Also nein, jetzt habe ich keine Lust mehr. Ich sag euch, in letzter Zeit, das Wetter in der Schweiz prankt uns alle. Wahrscheinlich bist du jetzt gerade vorher so voll gemütlich dein Glas am Snacken gewesen und jetzt hast du in der nächsten Sekunde müssen zum Marathonsprinter werden. Und dann oben drauf noch kommt der Donner und der Blitz. Ja, Bro, ich hab gecheckt, du bist Lütrasen V8. Ich gehe jetzt heim, ich suche mir Unterschlupf. Ich will nicht irgendwie von einem Blitz getroffen werden, okay? Ich glaube, es wird wirklich mal Zeit, dass ich mir eine Wetter-App hole. Ja gut, ein Vorteil hat's, ich muss nicht mehr duschen. Jetzt weiss ich nicht mehr, was ich soll sagen. Genießt euren schönen Abend oder genießt einfach euren Abend. Egal wie, passt auf euch auf und danke vielmals für alles.